Es war einmal ein Wandersmann, der hatte keine Hosen an. Er hatte all sein Geld verschenkt, weil Geld wie scheiße an uns hängt. Haki, der Daffer ist da! Wow! Huckleberry Finn! Ja! Ich hab's gewusst. Huck, ich bin's. Jip! Arschbeppe! Das ist ein Schatz. Nein! Oh, nein. Nein! Gut, nein. Jip! Jip!